Im Zoo von Cincinnati bringen die sommerlichen Temperaturen nicht nur die Pfleger ins Schwitzen. Da tut auch den Nielpferden eine kleine Erfrischung gut. Klein? Naja, nicht ganz. Da verschwindet auch mal eine ganze Melone im Maul der Dickhäuter. Mh, das tut gut. So lässt sich der Sommer aushalten. Vielen Dank.